Annette oder Elisabeth von Droste-Hülshoff Letzte Worte Geliebte, wenn mein Geist geschieden, So weint mir keine Träne nach. Denn wo ich weile, dort ist Frieden. Dort leuchtet mir ein ewiger Tag. Wo aller Erdengram verschwunden, Soll euer Bild mir nicht vergehen. Und Linderung für eure Wunden, Für euren Schmerz will ich erflehen. Weht nächtlich seine Seraphs Flügel Der Friede übers Weltenreich. So denkt nicht mehr an meinen Hügel, Denn von den Sternen grüße ich euch. Der Friede übers Weltenreich Welltenreich Auf den Geld who left bist Der Friede übers Weltenreich Hallo, Good und gariert und gariert den